Der König hatte 3 Söhne. Er schickte sie der Reihe nach des Nachts in den Garten, um über den Apfelbaum zu wachen. Die beiden Ältesten schliefen pünktlich zu Mitternacht ein. Am Morgen fehlte wieder ein Apfel. Nun wollte auch der jüngste Sohn sich versuchen. Der König traute ihm nicht viel zu, ließ ihn jedoch gewähren. Der Jüngling trotzte dem Schlaf. Als es 12 Uhr schlug, rauschte es in der Luft, und durch den Garten flog ein Vogel mit goldenem Gefieder, stahl den Apfel vom Baum und flog davon. Als der jüngste Sohn seinem Vater am nächsten Morgen berichtete, war der begeistert. Ein goldener Vogel, der fehlte ihm noch. Er beschloss, seine Söhne auf die Suche nach dem Vogel zu schicken. Der Älteste brach sofort auf und kehrte nicht wieder heim. Nach geraumer Zeit schickte der König den zweiten Sohn. Auch er kam nicht zurück. Nun bat der jüngste Sohn den König, nach dem goldenen Vogel suchen zu dürfen. Der König hatte nicht viel Hoffnung, dass der Jüngste mehr ausrichten würde als seine Brüder, ließ ihn jedoch ziehen.
Im Wald begegnete der Jüngling einem Fuchs, der ihn ansprach. Ich weiß, du bist auf der Suche nach dem goldenen Vogel, wie vor dir schon deine Brüder. Da du mein Leben geschont hast und nicht, wie deine Brüder, mit der Flinte nach mir geschossen hast, will ich dir einen guten Rat geben. Heute Abend wirst du in ein Dorf kommen, in dem es 2 Wirtshäuser gibt, die einander gegenüberstehen. Wähle das einfachere, ärmliche von ihnen. Geh nicht in das hell erleuchtete, wo gefeiert wird und es lustig zugeht. Der Königssohn tat, wie ihm geheißen, und verbrachte eine ruhige Nacht im einfachen Gasthaus.